Bonjour zusammen. Man redet oft vom schönsten Tag im Leben. Das sollte auf jeden Fall sein, der Hochzeitstag. Dieses Jahr haben aber viele Perlen das Ereignis verschieben müssen wegen dem Coronavirus. Das hat auch ökonomische Konsequenzen auf Händler und Läden, die sich mit Hochzeitorganisierung beschäftigen. Essen, Kleidung und auch Dekoration, das ist sehr merklich. Donc là, on est sur un tulle pailleté. La robe de princesse. Der Stil Prinzessin oder Meerjungfrau, das ist die grosse Tendenz im Moment für Hochzeitskleider. Ein Traum für die zukünftige Braut, trotz der Maske. C'est vrai que le masque cache un petit peu l'expression du visage parce que nous, on a besoin de voir ce qui se passe là derrière, voir ces petites frumousses, s'il y a de l'émotion. Glücklich sieht aber Julie Reb aus. Sie hat ihre Hochzeit nur auf ein paar Monate verschieben müssen. Nous devions nous marier le 9 mai et du coup nous avons décalé notre mariage au 5 septembre dû au Covid-19. Nous avons eu de la chance avec les prestataires, ils ont été très compréhensifs. Nous avons pu reporter à cette année. Ça décale un petit peu le stress. Ein Hochzeitskleid kostet zwischen 500 und 2600 €. Die meisten Kundinnen kaufen erst lang im Voraus. So hat der Laden hauptsächlich in der Konfektionsabteilung verloren. Moi, c'est pas au jour d'aujourd'hui que j'ai peur, c'est plus ce qui va se passer donc en 2021, parce qu'avec tout ce qui se passe à l'heure actuelle, on ne sait pas où on va. Pour le moment, les rendez-vous de 2021, c'est assez calme. Mais pareil, c'est comme si, je pense, les demoiselles ont besoin de temps. Et tout ça, je pense qu'à la rentrée, du coup, ça va... Je pense que là, du coup, pour nous, ça va s'accélérer. Et il y aura peut-être tout en même temps. Im Elsass waren im Durchschnitt 17.000 € ausgegeben für eine Hochzeit. Dazu gehört Tisch- und Saalverzehrung, Spezialität von dem Laden in Wilden. Da haben die Hochzeitsverschiebungen gewaltige Konsequenzen auf den Umsatz. Voilà, on va procéder à la prochaine. Die ganze Bestellung haben wir verloren. Ungefähr 80-90%. Hauptsächlich Mariage. Im Großen und Ganzen gibt es ziemlich viele Feste mit vielen Leuten. Kleine Feste von 5, 10 Personen. Aber große Feste gibt es nicht mehr dieses Jahr. Bei dem Traiteur in Drösenen steigt der Verlust auf 70% wegen der Covid-Einschränkungen. Die ist schon angefangen Mitte März, haben wir die erste Hochzeit haben. Das ist natürlich gleich aufgefallen und nicht alles so wieder gegangen. Die vom April, die vom Mai und so weiter. Jetzt haben wir noch ein paar Hochzeiten, wie stattfinden im August. Aber da wissen wir noch nicht genau, wie es geht. Dieses Jahr ist es halt viel ruhiger als gewöhnlich. Im Marketing geht es schon gewesen, man Arbeit geht, man gesprungen und alles zusammen. Der Tag ist eigentlich schneller durchgekommen. Viele haben ihre Hochzeit auf nächstes Jahr verschoben, wie das junge Paar. Vous êtes très très nombreux pour votre mariage. L'apéro là, vous battez des records. 500 personnes. Oui, vraiment. On voulait surtout varier parce que les invités sont de plusieurs nationalités, donc on voulait C'est ce que j'ai pu aussi comprendre. bien Voilà. alsacien, allemand Pour que satisfaire italien. tout le monde. Oui, Voilà. oui. Ça a été un peu la course pour retrouver une date avec autant de monde pour que tous les prestataires soient disponibles à nouveau. Donc on a eu du mal à le digérer parce qu'on avait tout prévu et on avait tout anticipé très en avance. Ouais. On voulait éviter ce stress, on voulait vraiment faire tout bien structuré. Et finalement, à cause du Covid, on a dû en 30 minutes réorganiser le tout. Mit Familie aus Italien, Brasilien, Argentinien ist es nicht einfach gewesen. Und doch, für Carol und Nino ist es gut gelaufen. Aber die ganzen Verschiebungen könnten in Zukunft noch andere Probleme bringen. Die ganze Hochzeit von dem Jahr, wie vielleicht sind wir bis aufs nächste Jahr, das ist schon etwas. Die sind sozusagen nicht ganz verloren. Aber das nächste Jahr sind auch wieder viele junge Leute, die sollen heiraten. Und da gibt es ein Problem, denn alle können nicht heiraten im Juillet, im Août, da müssen wir viel früher anfangen. Also geht der Ratschlag für nächstes Jahr, die Hochzeit frei genug planen. Jetzt ist Zeit für unser Frach oder Fresh. Unser Gast ist Patricia Jacob. Bonjour, tout de suite. Ich heiße Patricia Jacob Leider, ich bin Schulmeisterin in Willer und wohne in Willer. Machst du das gerne, Schulmeisterin? Ja, das mache ich schon 30 Jahre lang und mache es immer noch gern. Was hast du gerne in deinem Beruf? Kinder, schon.
wenn sie sich anfangen zu lesen, am Anfang kommen sie, können kein Wort lesen und am Ende vom Jahr lesen sie fast alle. Das ist richtig schön und angenehm, ja. Prima. Mit oder ohne Maske? Ich hatte lieber einen Lauf auf. Was hast du gemacht, währenddem du eingeschränkt warst? Viel habe ich gemacht. Schon alle Tage habe ich für die Schule geschafft, für meine Schüler, also CP und CE1. Und dann habe ich gegartelt, gekocht, alle Wein und habe viel gestrickt, genäht, gelesen. Bist du frech oder frech? Ich bin noch immer frech gewesen. Das hat immer meine Papa gesagt, du seid jetzt noch. Kultur oder Sport? Beides. Eins geht nicht um uns ohne das andere. Ja, also ziehst du lieber Schlappen an oder Wanderschuhe? Randschuhe. Ich habe gerne Randschuhe auch. Fähigst Trottoir samstags? Nein, ich brüche nicht. Ich habe lieber, wenn es meinen Mann macht. Er macht es so schön. Lieber Süß oder Süß? Lieber Süß. Und was isst du noch? Der Biskuit von meiner Mama. Der beste Biskuit auf der Welt. Ja. Mit oder ohne? Mit. Mit was? Mit Zucker, mit Liebe.